Streifen gezeichnet. Rot und gelb, blau und grün. Die lustigste Katze, die sie je gesehen hat. Er klopfte vorsichtig mit seinen Pfoten gegen die Wand. Dann leckte er sich ohne Unterbrechung den Schnurrbart. Die Streifen waren zickzackförmig, rund und hoch. Jede Linie ist heller als die andere. Er schnurrte vor Freude und schlief dann ein. Ich träume von Linien auf einer Karte. Die Katze wachte auf und klatschte in die Hände. Die Streifen waren zickzackförmig, rund und hoch. Jede Linie ist heller als die andere. Er schnurrte vor Freude und schlief dann ein. Ich träume von Linien auf einer Karte. Die Katze wachte auf und klatschte auf eure Merchstoff. Der Elefant hatte einen so breiten Rüssel. Wir bauen Türme nebeneinander. Er verdichtete den Sand und grub ein Loch. Und er baute eine starke Burg, die schwimmen konnte. Die Möwen jubelten, die Krabben paradierten. Sie schwangen ihre Krallen hin und her. Die Muschelflagge stand stolz und hoch. An jeder Wand hängen Vorhänge aus Titan. Die Wellen rollten mit einem stillen Zwischenmund. Alle Sandwünsche wurden erfüllt. Das der Frieden schloss die Elefanten. Die blaue Blase, lass sie nicht wegfliegen, schweb schnell am Himmel. So berühre es einmal, dann vielleicht zweimal, es glänzt wie Eisstücke. Er lacht leise und versucht sich zu verstecken. Für eine Grünfläche ihr nicht erhebt, Erben haben. Mit dem Sieger manchmal rausgeschügert, dann mag ich erfolgen die. Das rote Auto fährt mit großer Begeisterung vorwärts. Orange Räder rollen in der Nähe, die gelben Lichter beginnen zu leuchten. Ein Beschleunigerton steigt grüner Rauch auf. Der blaue verleuchtet hell, die violette Decke reflektiert das Licht.
sympathischen Lächeln ein. 3, 2, 1. Er begann herunterzuzählen. 3, 2, 1, flieg. Die Rakete 3, stieg 2, in den 1, Himmel. Durch die Wolken stieg Eger mit blendender Kraft. Die Sterne der Vergangenheit leuchten in der Nacht. Die Teufel da fern, dann klebt er sanft und stolz nach unten. Ein Vogel, der dorthin flog, den vollne Lilien. Der Roboter klickte und summte vor Freude. Er baute einen Regenbogen, den jeder sehen konnte. Mit Drähten, Lichtern und glänzendem Metall. Er streckte die Farben, bis sie klar wurden. Er drehte die Schrauben und legte dann den Schalter um. Der Regenbogen. Die Kinder lachten und klatschten. Ein Lichtstrahl über den Boden. Der Roboter verbeugte sich und quietschte stolz. Sein Regenbogen, das streckte sich weit und breit. Und dann begannen Funken der Freude, um sie herum zu tanzen. Das Faultier klammerte sich langsam an den Baum. Er zählte die Zahlen 1, 2, 3, aber 4 und 5 waren sehr langsam. 6, 7, 8 begannen aufzutauchen. 9 und 10 haben alles erledigt. Er gähnte und streckte sich, dann fiel er hin. Die Affen freuten sich, alle Vögel sangen. Die Blätter begannen zu hängen. Das Faultier lächelte einfach und schloss die Augen. Träume mit Zahlen am Himmel. Er schlief, während die schweren Sinn